Der V2 Amarillo hat 32 counts Vorwoll. Wir fangen an mit der Grippe ein. 7a, Seite kreuzen, Seite Tipp, Ferse Huck, Ferse Hitch, Seite kreuzen, Seite Tipp, Ferse Huck, Ferse Hitch, Step Lock, Step Scuff, Step Lock, Step Scuff, Chestbox mit Viertelring, Vor, Eins und Rück, Ferse. So, gezählt nochmal. Wir töten nochmal. 7a, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7a, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7a.